Was ich dann immer sehr schön finde und sehr bemerkenswert, passiert leider nicht ganz so oft, aber ab und zu, dass Mädels und High Heels mit Hallern in Kutte tanzen und abfeiern. Und das habe ich, glaube ich, in keinem anderen Laden hier bisher so erleben dürfen und gesehen. Es gibt so ein paar Songs hier, die ich immer wieder spielen muss und auch eigentlich noch ganz gerne mag, aber den ich halt nicht mehr so gerne auflege, denn ich lege sie eigentlich immer auf, weil sie sich immer gewünscht werden. Das wäre zum einen beispielsweise The Offspring mit Self-Esteam. Es ist ein super Song, alle grönen mit, alle feiern das Ding ab, aber es ist halt ein Song, den man immer spielen kann und es ist ein bisschen langweilig, so für mich persönlich, aber die Leute finden es geil und deswegen mache ich auch immer wieder gerne dann natürlich. Und zum zweiten wäre das halt Liquido mit Narcotic, verhält sich ganz genau so, wird sich auch immer gewünscht, aber muss ich nicht spielen. Ich bin immer mal ganz froh, wenn ich durch den Abend komme und ich sagen kann, ich habe die beiden Songs nicht gespielt und trotzdem war es geil. Eine Scheibe, die ich momentan total gerne höre, ist die neue von Denko Jones, die heißt Wildcat und die ist einfach durchgehend gut, die ist frisch, die hat Schwung, die hat Power und das ist mal etwas anderes von einer großartigen Band. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.